Tango und Meer lautete das Motto beim Konzert der Wiener Neustädter Ziehharmonika im Stadttheater. Für die passende Stimmung wurde aber nicht nur mit feurigen lateinamerikanischen Klängen gesorgt. Auf dem Programm standen außerdem andere mitreißende Rhythmen, die man so wohl nicht von einem Akkordeonorchester erwarten würde. Die Wiener Neustädter Ziehharmonika wurden 1978 gegründet. Das damals fünfköpfige Ensemble entwickelte sich schnell zu einem stattlichen Orchester. Was die Wiener Neustädter Ziehharmonika besonders auszeichnet, ist die Vielfalt der Musiker. Von Schülern und Studenten über Hobbymusiker bis hin zu Profimusikern ist die Gruppe bunt gemischt. Was sie alle verbindet, ist die Freude an der Musik und das merkt man auch. Neben dem Orchester und einem Ensemble besteht auch ein Nachwuchsorchester, das beim Publikum im Stadttheater ganz besonders gut ankam. Schon am 30. April geben die Ziehharmonika ihr nächstes Konzert im Stadttheater und zwar unter dem Motto Saturday Night quetschen. Infos unter www.ziehharmonika.at www.ziehharmonika.at